Quietsch. Haben Sie ein Lieblingswort? Quietsch. Kundenbewertung bei Trustpilot. Quietsch. Wenn die anderen Käufer gewarnt sind, silent vorne, quietschig hinten. Vielleicht ist dein Hintern zu leicht. Kann sein, ne? Ja. Ey, ist vorbei. Ist vorbei. Ja. Da ist er. Ein Mann hat einen Saft gemacht. Ein Mann hier für Sie. Was ist heute für ein Tag? Mal wieder auf dem Weg zur Bandprobe, aber die Sonne, lange nicht gesehen, aber sie ist da. Kommt langsam raus, es ist deutlich wärmer. 12 Grad. Steht hier irgendwo? 12 Grad. Es ist richtig Frühlingsfeeling heute. Hammer. See abgetaut. Vögel kommen wieder raus, kommt richtig so ein bisschen Leben wieder in die Natur, man merkt das total. Sehr nice, sehr nice. Was liegt heute an? Ey, du glaubst es nicht, ne? Letzte Woche neuer Typ ongeboardet, ne? Neuer Typ ongeboardet, Internet Explorer. Alter, wie fährst du denn, mein Junge? So, Internet Explorer bringt frischen Wind rein, so richtig geile Energie wieder dazu. Dann, gestern Abend der Anruf, bin in der Notaufnahme. So, was ist jetzt los, Alter? Morgen ist Probe, was ist Notaufnahme jetzt? Was ist los? Ja, irgendein Nerv eingeklemmt, kann nicht mehr atmen, kann nicht mehr leben. Komplett am Boden, der Junge brauchte da dringend Hilfe. Heute keine Probe. Ey, ich sag dir, ne? Der eine, 4 Wochen nicht in der Zivilisation gesehen. Der zweite, hinter Gittern. Also nicht hinter dem Gefängnisgittern, aber hinter anderen, gerade weggeschlossen aus Gründen. Der dritte neue, Notaufnahme. Was ist los? Was ist das für eine Band, Alter? Was war da gestern los, Alter? Alter, das war echt eine Misere. Ich kann ja kaum atmen, Alter. Ich wurde so eingerankt vom Guru. Aber in der Notfallaufnahme oder was? Kam noch da einer? Alter. Dann volle Kanne Schmerzmittel. Also richtig intravenös, schön Morphin für den alten Herrn. Damit du wieder gerade gehen kannst, oder? Ja. Scheiße. Hab noch einen am Telefon. Ja. Wen? Internet Explorer. Ja, mit dem habe ich auch schon telefoniert. Ist übel, ne? Der hatte einen verdrehten Kopf. Ich hatte ihn gestern auch schon am Telefon und da war er, meinte er kann sich kaum noch bewegen, weil sein Nacken ist so eingeklemmt. Ja. Naja. Er war so rum und sein Kopf hat da Ich habe Ärger vom Vermieter bekommen. Ich darf nicht mehr den Proberaum so filmen. Ich lasse es jetzt auch, ne? So, kurz rein, Drum and Bass, wieder raus. Das war's für heute. Zur Feier des Tages hat Kian noch einen schönen Strafzettel kassiert, ne?
So ein Mist, aber nicht hier, ne? Was ist das denn? Was ist das denn? Boah, guck mal. Was ist das? Alter, fluffig, ne? Ist das Naschi? Ja. Hast du Masia, Mann? Ja. So, richte Finno nochmal schöne Grüße aus. Jetzt. Ja. Gut. Wir müssen reden, weil ich bin dir noch eine Erklärung schuldig. Aber was ist jetzt mit dem Freddy? Was ist eigentlich mit dem Freddy los, wenn du ein Mann YouTuber bist so und schon länger dabei bist hier bei diesem Channel? Dann weißt du, was bisher so los war, ne? Nach anfänglichen Startschwierigkeiten der neue Entschluss so, Freddy am Gesang, vorne, Frontman, verstecktes Talent, große Hoffnung. So, das war der Plan. Jetzt muss ich dir ehrlich sagen, ich habe auch mich gestern oder vorgestern war das, mit ihm getroffen nochmal, persönlich. Bin noch ein paar Dinge auch vorbeigebracht und so. Haben wir nochmal gesprochen, weil du hast ja selber gemerkt, so, es waren viele Proben auch ohne ihn und irgendwie kamen da einige schwierige Themen auch hoch und viel Last und naja, das musste einfach nochmal mit ihm besprochen werden. Das sind dann so Themen, die wir jetzt auch nicht auf Kamera haben und ich auch nicht filmen möchte. Und es sind grundsätzlich auch Themen, die ich so ein bisschen ausklammern muss hier. Ich kann jetzt nicht immer die privaten Leben der anderen hier irgendwie publishen, so mein eigenes, okay, alles cool. Aber von den anderen muss ich ein bisschen aufpassen, beziehungsweise möchte ich das auch nicht und die möchten das auch nicht, kann ich auch verstehen. Das heißt, naja, dass da große Schwierigkeiten sind in der Vergangenheit und auch jetzt in diesem Vlog schon weißt du, ne, mentale Schwierigkeiten. Aber es stellte sich jetzt halt heraus, das weiß man am Anfang auch nicht, dass, naja, diese neue Rolle einfach am Ende deutlich mehr Druck verursacht hat, als man am Anfang gedacht hatte. Ne? Das heißt, dieser Druck, der dazu kommt, von zu Hause dann irgendwie was vorzubereiten und auch sein Instrument zu üben und Gesang zu üben und dann dieser Aufbau der Gesangskabine, du hast es ja gesehen, den Start davon, das sind auf einmal so Themen, die hinzukommen, die es vorher nicht gab. Und wenn man grundsätzlich krank ist, mental krank ist und das über viele Jahre, dann hat man einfach kein Fundament, so. Gar kein Fundament, so. Und wenn auf dem Nichts dann noch irgendwie neue To-Dos hinzukommen, wo man, ich sag mal vorsichtig, sein eigenes Leben nicht mal auf einer Basis absolvieren kann, die vernünftig funktioniert für einen, das geht nicht, ne? Das geht nicht. Und mir tut das auch voll leid, weil ich wusste das vorher auch nicht, sonst wäre ich ja wahrscheinlich auch noch rücksichtsvoller gewesen, was das angeht. Am Ende ist es jetzt tatsächlich so schlimm auch, dass das Ganze auch, ja, viele alte Ängste auch hervorgerufen hat und auch so ein Versagensgefühl natürlich auch bei sowas. Ne? Man hat wieder was angefangen, das klappt wieder nicht und so. Ja, das muss nicht sein gerade. Ne? Das Musik soll, oder überhaupt dieses Projekt, das soll jetzt nicht Dinge schwieriger machen. Überhaupt nicht. Ne? Das soll Spaß machen und das soll ein Gemeinschaftsgefühl bringen und dass man sich freut, die anderen wiederzusehen und einen Spaß hat zusammen. So. Das ist das Hauptziel und nicht irgendein extra To-Do-Punkt, den man abarbeiten muss. Wenn man so das Gefühl bekommt, dann ist es der falsche Ansatz. Ne? Das geht nicht. So, das weiß er ja auch und das haben wir nochmal besprochen. Das hat er mir auch selbst nochmal erklärt von sich aus. Aber wie gesagt, es ist am Ende so schlimm auch geworden, dass es da auch keine Perspektive gibt. So hätten wir ja irgendwie sagen können, ja, machen wir es irgendwie ganz anders oder in einer anderen Rolle wieder oder so, aber es geht nicht. Also dieses einmalige Treffen oder überhaupt das Treffen gemeinsam im Proberaum, es geht nicht. Ne? Also deswegen, traurigerweise, werdet ihr den lieben Freddy hier erstmal nicht mehr sehen. So, er muss sich auf sein Leben erstmal vollkommen fokussieren. Es gibt jetzt zum Glück auch professionelle Hilfe, das ist das Wichtigste, weil Freunde und Familie
kommen auch an ihre Grenzen, das ist ja schon seit längerem und viel mehr können wir auch nicht tun. So, es liegt halt bei ihm am Ende und es ist halt so weit, dass wirklich Profis daran müssen. Ne? Und das ist zum Glück jetzt der Fall. Und viel mehr möchte ich jetzt da nicht sagen, was da aktuell so passiert, aber er ist jetzt in guten Händen und es sind wichtige Schritte, die er selber auch einleitet, zum Glück, weil der eigene Wille ist das Wichtigste, was dabei zählt. So, und dieses Musikprojekt, das hat überhaupt keine Priorität, wenn es jetzt darum geht, sondern bitte um Verständnis. So. Es heißt nicht, dass wir ihn jetzt hier nie wiedersehen, sondern weil, wie gesagt, Musik und die kreative Ader, das schlummert tief in ihm und das ist, wie gesagt, auch immer noch ein extremes Talent, der Junge. Deswegen können wir eigentlich nur hoffen, dass er zu alter Stärke zurückfindet, dass er mental stabil ist, dass er sein Leben wieder so gestalten kann, wie er das sich auch erträumt und wünscht. So. Und dann sehen wir ihn vielleicht wieder und machen nochmal zusammen Musik oder vielleicht auch Songs, aber das ist erstmal Zukunftsmusik. So. Das ist jetzt nicht die Priorität. In dem Sinne, alles Liebe, mein lieber Freddy. Wir alle drücken dir die Daumen, so du schaffst das und wir sind alle sehr froh darüber, dass du selber jetzt auch die wichtigen Schritte eingeleitet hast und das ist der richtige Weg und wir sehen uns wieder, wenn es so sein soll.